Was bringt diese Mädchen zum Lachen? Unwiderstehlich nassglänzende Lippen, die Licht wie Wasser reflektieren. Neu, Wartesshine. Exklusiv für Jade von Maybelline New York. Amerikas Make-up-Marke Nummer 1. Der erste Wetlook-Lippenstift für nassglänzende Lippen. Angenehm leicht und pflegend, ohne zu kleben. Einfach unwiderstehlich. In 16 Wetlook-Farben. Neu, Wartesshine-Lippenstift von Jade Maybelline New York. Ich fühl mich schön mit Jade. Wartesshine-Lippenstift von Jade Maybelline New York.